Viel Spaß. Jetzt viel Spaß. Genau, viel Spaß. Ja, mein lieber Barry, erklär mir das mal. Was hast du gerade gemacht? Was? Ich weiß gar nicht, was du meinst. Okay, ich muss Was schnell ist die, geschehen? ich Was muss hast du schnell, denn gesehen, Schuh? Moment, ich muss schnell die Karte laden. Also, ich war in Admin, hab einen Download gemacht. Renne raus Richtung Reaktor. Ich sehe gerade Barry nach oben vom Storage Richtung Cafeteria und beim Ausgang Storage Richtung Cafeteria liegt die Leiche. Leiche bin ich. Die Leiche darf nichts Also sagen, die Leiche sie ist darf tot. nicht reden. Aber wir sehen ja, dass es leider Janine ist. Also ich habe jetzt auch gerade. Also, ich mehrfach bin da gesehen. gerade langgelaufen, da lag noch keine Leiche. Es ich spricht hab nur also gesehen. schon für Barry. Ja, das war ziemlich offensichtlich, mein lieber Barry. Also wenn du nicht eine ganz tolle Ausrede hast, dann klicke ich gleich. Also ich habe ja die ganze Zeit Chris gesehen. Der war mit mir erst in Comms und dann in Electrical und ich würde jetzt einfach mal sagen, wir sind ja auf der sicheren Seite, wenn wir Barry raushauen und er ist es nicht, dann ist es wahrscheinlich Chuti. Genau, dann könnt ihr mich rausschmeißen. Ja, das würde ich auch sagen. Ja, ist leider korrekt, aber naja. Er Ja, gibt von daher. es zu. Ja, ganz Oh. ehrlich, ich mach gerade den Kill auf einen Millimeter nach oben und erst dann sehe ich Chuti da um die Ecke stehen Oh und no. seine Tasks machen. Ja, schade. Er hat gerade seine Tasks fertig, ich komme auch nicht mehr weg. Nee, ja, war Pech für dich. Mehr als da lügen kann ich nicht machen. Wir vier und mein Hund haben gewonnen. Ja, der Hund ist Vor allem der Hund. Genau, Der Hund hat die ihr seid fünf, wir Pferd auf. brauchen mehr Tasks. Was kosten die Viecher? 1,50 Euro oder so. Momentan 1,50 ist bei, ja, momentan ist bei Steam so ein Sale und da habe ich dann Ein Sale? einfach das gesamte. Ja, so ein Sale. Momentan Oh, ist okay, Winter geil. Sale bei Steam. Warte mal, Und dann muss habe mal ich mir halt für parallel- 7 € alles geholt. Oh, ich schau mal schnell. Weil ich muss jetzt auch gucken, wenn da Sale ist. Der Ich meine, das Sale ist- bis zum 5. Du hast Das doch Spiel Zeit. ist so billig und es macht so viel Spaß, da kann man echt noch ein bisschen was Ja. investieren, finde ich. Für so Ja. ein paar. Also, für so ein paar Skins. Ich habe so einen hübschen eingefrorenen Hut zum Beispiel. Aber Janine, ganz wichtig, wenn du tot bist, darfst du wirklich nichts sagen, dann musst du dich muten. Okay. Ja gut, wenn sie nur sagt, dass sie tot ist, ist ja nicht so schlimm. Ja. Aber man konnte da schon raushören, ja, die Geschichte stimmt, ich bin die Leiche. Aber was ich ja viel nerviger, zumindest jetzt die letzten paar Male fand, war, dass über die Meetings hinaus weitergeplappert wurde. Das ist sau anstrengend. Das stimmt. Wobei, was ich letztens gesehen habe bei so einem Video, was lustig ist, die haben irgendwie so eine andere, ja, Software für die Dialoge. Damit können die, wenn die nebeneinander stehen, während des Games miteinander reden, aber wenn die zu weit weg sind, dann hört man das über die Mikros nicht mehr. Das finde ich auch interessant. Was zur Hölle? Mir fehlen 56 Cent, um mir so ein Pad zu kaufen in meinem Steam-Account. Ah, das ist ärgerlich. Kann man da immer noch nur 10 und 20 Euro und sowas aufladen? Oder ist das Soweit ich mittlerweile- Also ich weiß, zahle ja. einfach nur den Preis mit PayPal. Also ich lade das gar nicht auf, sondern ich zahle einfach nur den Hab Betrag kein PayPal. über PayPal. Ich verweigere PayPal. Du kannst auch über PaySafeCard oder dein Konto das machen. Echt? Schon mein Konto. Ja. Gott. Meine ich schon. Habe ich noch nie darüber gemacht, aber Siehst du mal, wie lange ich da nichts Größeres gekauft habe. Wie habe ich das denn mit Among Us gemacht? Ich glaube, wir spielen mal eine Runde und dann gucken wir. Schuti, bist du auch wieder in deinem Among Us-Fenster? Moment, ich kaufe gerade. Okay, nee, dann lassen wir uns noch ein paar Minuten Zeit. Alles gut. Lädt das direkt runter, oder? Oder muss ich noch was raus? Ich müsste eigentlich. Der müsste das passiv herunterladen, aber ich glaube, bis du es benutzen kannst, musst du einmal neu starten. Warum zur Hölle muss man eigentlich für die einzelnen Maps eigene Klamotten kaufen? Wobei die von Polus echt cool aus. Echt? Jede Map hat andere Klamotten? Ja, also für Polus gibt es halt so Ja, genau. Winterklamotten. Deswegen habe ich einen eingefrorenen Hut. Okay, wusste ich noch nicht. Ey, vielleicht kaufe ich mir einfach das ganze Set. Oh, jetzt ist jemand raus. Ja, ich habe ich- ihm gerade gesagt, er muss neu starten, damit er die Käufe wahrscheinlich aktiviert hat. Kannst du mir mal ganz kurz erklären, wie das mit Dings läuft? Mit übers Konto aufladen? Boah, ich habe das. Ja. Add Funds to Steam Wallet. Das klingt doch schon mal nicht. Ich muss es mir dafür einmal selbst angucken. Ich mache das immer über diese PaySafe-Card, die ich rauflade. Ist schön anonym. Ich mache Mache ich das auch einfach immer am liebsten. mit PayPal halt. 5, 10, 25, 50, 100. Nee. Für mich selbst kaufen. Welche Zahlungsmethode? Ey, ansonsten warte mal, wenn du PayPal hast, können wir auch überlegen, können wir später drüber quatschen, ob du mir einfach den Gutschein kaufst und ich überweise dir die Kohle. Ah, ich kann Ja. dir das sozusagen als Geschenk zahlen oder das, was meinst du? Genau. Aber ich glaube, jetzt machen wir erstmal eine Runde. Genau, Weil wir so warten kann hier das schon. gehen. Yeah, So, ich habe ein Minimi. Mini-Shooty. Das ist ein Shootili. Genau. Oh, wie schön. So, Yay, jetzt sehen wir es länger, wenn Shooty von der Leiche wegrennt. Shooty wird Scheiße. wieder eingesperrt. Das wäre krass. Na wenn dann der wieder Kleine viel auf- Spaß. auf so einen hat. Ja, viel Spaß. Ich hoffe, Chris und Dings sind auch da. Wenn, Wir sind da. stimmt. Wir tun, als wären wir da. Du machst dich kleiner, als du musst, glaube ich. Das liegt an der Tagesordnung. Also der gute Shooty liegt in O2. Ich muss aber auch sagen, ich habe niemanden gesehen. Ich bin selber von der Cafeteria über Weapons zu Navigation und wollte jetzt gerade in O2 dann einen Auftrag machen und da lag er halt. Wo seid ihr denn gerade? Ich bin nach links gelaufen und stehe gerade im Reaktor. Wollte da gerade dieses Simon Says spielen. Ich bin Wobei- in der Medbay. Okay. Ich bin wollte mich unten scannen. bei Administration. Das heißt, außer mir sind alle auch relativ weit weg. Es Ich würde geht, so tatsächlich- weit sind die Wege hier nicht, vor allem mit Vents, ne? Ich glaube, ich würde erstmal ein Skip-Vote machen und gucken. Noch sind wir ja 3 gegen einen Imposter. Stimmt, wir haben Oder? Zeit. Ja, es wird. Wir haben halt momentan noch keine Hinweise. Wenn wir jetzt Also, falsch ich voten kann würden, Janine kann ich auf jeden Fall bestätigen. Ich habe sie gesehen, wie sie da runtergelaufen ist. Also in das MedLab. Ins Medbay rein. Und vom Medbay kann man nämlich auch nur zu Electrical und zu Cameras, glaube ich, wenden. Also ja, ganz das ist so ein anders. Dreieck. Okay. Ja, gut. Eigentlich, ich glaube von hier, Dings, wie heißt das? Wo man die Meteoriten abschießt, die au. Ecke, ne? Kann man Ja, gut. eigentlich nur zu Navigations wenden. Also, Genau. Ich würde Also ich würde jetzt erstmal skippen und gucken. Würde ich auch sagen. Ja. Warum hast du nichts Besseres zu tun? Ich dachte, er kocht groß. Ich wollte doch noch mal vorbeischauen. Und Beamer aufbauen habe ich gerade keine Lust mehr zu, von daher. Ja. Verständlich. Beamer aufbauen. Was hast du denn vor? Na, Beamer aufbauen. Aber heute irgendwie nicht mehr. Dank Steam Sale haben jetzt übrigens mehrere entschieden, dass sie sich Tiere und neue Klamotten holen. Oh Mann. Gruppendruck. Nur die coolen Kids haben Haustiere. Genau. Das setzt euch irgendwie. Baum Code steht schon in allgemein. Alter, wer war rot und hat gerade versucht, an derselben Stelle mit mir zu deaktivieren? Ach, Janine, scheiße. Ich war das. Okay, ganz kurze Erklärung. Es gibt oben ein Feld und unten ein Feld und die müssen gleichzeitig gedrückt werden. Ja, Okay. aber unten habe ich gefaked. Ah. Sie wusste nicht wer. Sie wusste nicht wer von uns. Und wäre so runtergekommen oder du, dann wäre derjenige tot gewesen. Ah, weil ich habe dich aus Electrical rauslaufen sehen, hatte gedacht, vielleicht hast du da jemanden gekillt. Also ich hätte direkt nach dem Nee. Reaktor dort nachgeguckt. Die Leiche lag bei Comms. Okay. Übrigens, was ganz Interessantes, nachdem Chuti tot war, normalerweise, wenn man dann einmal darüber spricht, ist ja die Leiche weg. Die Leiche war auch weg, aber Mini-Chuti war noch da. Yeah, Mini Das stimmt, das Chuti! stimmt. Was? Mini-Chuti und sowas Ja. ist in der Hinsicht Das ein Bug, klingt der- nach einem Bug. Mini Ja, das never klingt voll dies. nach einem Bug. Holy shit. Wobei man auch sagen muss, an der Stelle, die Leiche wurde reported. Ich weiß nicht, ob es der Fall gewesen wäre, wenn wir Dings hier den Button gesmashed hätten. Janine, du musst noch zurück in die ja. Lobby. By the way, Entschuldigung, dass ich euch jetzt nicht getötet habe, aber ich wollte mal unbedingt einen anderen Win haben. Alles gut. So. Tragisch, tragisch. Wenn ihr einsatzbereit seid, einfach Das nach mit unten. Mini-Chuti ist auch gut. Das Genau, es war Mini-Chuti, es war nicht ich, es war Mini-Chuti. Genau, Er war noch ich sag da, lieber- er ist der Täter. Ich sagte ihm, ich sei schuld, aber jetzt ist es So. Minimi. Hör mal, Chuti, du machst das falsch. Du musst noch dein zweites Kind auf den Kopf setzen. Ach du Scheiße, Ach, stimmt. muss ich nachher gucken. 240. Ich weiß nicht, ob das gleichzeitig geht. Das geht. Du kannst als drei Personen auf der Map sein. Okay, Barry ist tot, das finde ich schon mal positiv, nachdem er uns gekillt hat. Die Aussage nehme ich dir jetzt übel. Hey, du bist So, tot, auf jeden- schweig! It is not Ja, a Mann, Hey, revenge du bist game. tot, du darfst nicht da reden, Wo hast du das liegt er vorhin denn? nicht gesagt. Also, Wo der, liegt Kreuz Barry die denn? Leiche. ja, jetzt Ruhe, Leiche. Die Leiche liegt in O2 und mir ist Janine entgegengekommen. Unmittelbar bevor du sie gefunden hast, die Leiche? Yep. Okay. Janine, was sagst du dazu? Ich muss den richtigen Knopf finden, um zu antworten. Ich bin da runtergelaufen, aber ich war nicht in O2. War's O2? Es war O2. Wo bin ich? Du bist mir im Korridor. Es könnte sein, dass sie aus Weapons gekommen ist. Ich war aus Navigation gekommen und sie ist so in der Ecke mir entgegengekommen. Also sie könnte aus O2 kommen, sie könnte aber auch aus Weapon kommen. Das ist eine wichtige Info, weil das Aber macht es halt irgendwie vom Vote gegen Janine hin zu einem Coinflip. Ja, Baum und Chris, wo wart ihr unterwegs? Also ich bin gerade Storage unten. Ich bin senkrecht runter in Admin gelaufen, hab da die Kabel verlegt und hab dann noch kurz auf den Admin-Table geschaut und hab kurz gesehen, dass zwei Leute in O2 waren. Von daher spricht es aber tatsächlich für die Beobachtung, dass Janine auch in O2 war oder war noch jemand in O2. Was jetzt wahrscheinlich Nee. nicht mehr zugeben wird, weil derjenige dann ziemlich sicher ein Imposter wäre. Aber Also ich war mit Shooty im Navigations und bin dann über Shields Richtung Storage gelaufen. Chris, wo warst du? Ich war in Weapons, hab da geschossen und dann bin ich zu dem oberen gelaufen. Irgendjemand ist auch an mir vorbeigegangen, aber da ich gerade das Schießspiel offen hatte, konnte ich nicht sehen, wer. Das Schießspiel ist aber halb durchsichtig. So. Ja, aber also ich habe gesehen, dass da halt jemand durchgelaufen ist, aber ich habe halt nicht groß drauf geachtet. Es könnte, ich Also wir haben dachte, 20 es wäre Sekunden. Es könnten rot. sowohl ein Self-Report als auch Chris und Janine sein. Janine im Auge behalten oder schon über den Jordan schicken? Janine mal gut im Auge behalten. Auch zu 5 müssen wir nicht voten. Okay, ich habe geskippt. Gut. Ah, anonyme Votes, okay. Ich wusste nicht, dass man anonym voten kann. Das ist ja nice. Das hat Das haben wir vorhin eingestellt. der Host eingestellt einfach. Ja, Janine, das habe ich leider gerade gesehen, wie du Chris Ja, das umgehauen dachte ich mir jetzt schon. Das sah aber sehr schön aus. Ja, Janine hat gerade direkt vor Navigations den Chris umgehauen. Schäm dich. Ah, okay, das ist gut zu wissen. Ich hatte bei Janine langsam ein immer besseres Gefühl, weil sie tatsächlich auch irgendwie so vor den Tasks stand und so aussah, als würde sie die machen, aber. Also Bewegungsmuster war eigentlich überzeugend, nur halt dieser Mord. Ich hätte Das doch ist nicht Barry schwierig, getestet. Wenn man kein solides Bewegungsmuster hat. Nee, das war ja eben gut. Wir haben dich ja schon irgendwie an den Orten gesehen. Ich hätte tatsächlich auf Barry getippt, weil ich habe den die ganze Zeit nicht gesehen. Ich bin Barry ist tot. Ja. Aber der war ja vorher. Den haben Ich wir ja bin noch nicht Turn gefunden. One gestorben. Oh, scheiße, stimmt. Oh Gott. Also ich muss sagen, ich habe Zur auch Zeit echt geweckt. ein bisschen nachgelassen mit dem Verdacht bei Janine, weil Baum und ich waren immer so ein bisschen in der Nähe und da Ich stand ein paar war Mal mit okay, Janine ja. im Raum und bin nicht gestorben. Genau, ja. Also, das war bis auf den jetzt sehr unglücklichen Mord schon ganz gut. Na gut. Ich hab's kommen sehen. Mehrere Male blieb sie nämlich in meiner Nähe stehen und ich dachte, oh Gott, ich muss weg. Ich hatte Ja, aber tatsächlich das macht man Chris im nicht Verdacht, häufig. weil er einmal vom Alarm weggelaufen ist. Verdammt, ich hätte ihn einfach framen sollen mit dem Emergency-Button. Ja? Ich Vielleicht. kann aber mit Stolz sagen, dass ich alle Aufgaben geschafft habe, noch Kriegst du bevor Votest ich du das gestorben kurz bin. so schnell? Yay. Dann können wir dich noch ins All schmeißen. Wenn du votest oder skippst, Janine. Sonst müssen wir warten. Ah, wenn jetzt hier nur noch 5 Sekunden. Es war Barry, eindeutig. Eindeutig, es war Barry. Aber es war so unglücklich, weil Ich mag, wie die Mütze im Flug aussieht. Ich finde die eh sehr schön. Aber ich muss mal ganz kurz sagen, Janine, wenn du tötest, man sieht dich am Rand des Bildschirms noch so stehen. Man steht in einer Sackgasse. Man sieht, wie du die Umgebung begutachtest, ob jemand in der Nähe ist. Und dann kommst du in die